Meine Freunde und ich planen zu viert eine Reise. Ohne Auto. Wir wollen nachhaltig unterwegs sein. Und jetzt muss ich noch packen. Jetzt schlaft. Zufrieden und satt. Ein Baby braucht pro Tag ca. 7 Windeln, pro Woche 14. Ach nein, ich meinte, Zwillinge brauchen am Tag insgesamt 14 und pro Woche 98. Hochgerechnet auf den Monat ist das richtig viel. Windeln braucht ein Kind so bis zum 3. Lebensjahr. Das sind dann bei uns 10.000 bis 12.000 Windeln. Unglaublich viel. Ich nehme lieber Stoffwindeln. Ich liebte es zu shoppen. Ich habe sehr viel Kleidung gekauft. Also früher, als ich noch jünger war. Jetzt hat sich bei mir viel geändert und ich habe bewusst wenig Kleidung. Nachhaltigkeit bedeutet für mich, umweltbewusst und ressourcenschonend zu leben. Für 2 Bäume zum Beispiel, die gefällt werden, müssen 4 Bäume nachgepflanzt werden. Bäume brauchen ja auch Zeit zum Wachsen. Oder nicht immer neue Sachen zu kaufen, sondern auf Secondhand umzusteigen. Und bei der Ernährung darauf zu achten, dass die Lebensmittel nicht von weit her transportiert werden, sondern lieber regional einzukaufen. Das ist für mich Nachhaltigkeit. Levi Simons Hobby ist Reisen. Und zwar anders als die meisten. Wenn man sich anschaut, Auto, Zug und Flugzeug, alle 3 stoßen CO2 aus. Das Problem ist, dass das ausgestoßene CO2 in die Erdatmosphäre gelangt. Und das führt zur Erderwärmung. Dadurch verändert sich auch das Klima. Das Leben auf der Erde verschlechtert sich. Deshalb ist mein Ziel und das meiner Freunde, unseren CO2-Ausstoß auf ein Minimum zu reduzieren. Ich bin gern mit meiner Familie verreist, mit Auto und Zelt, in die Natur. Die Natur, die Ruhe, da bin ich glücklich, das ist schön. Eine Flugreise dagegen, ja klar, das Gefühl zu fliegen ist mega, aber der CO2-Ausstoß, krass, voll umweltschädlich, das mag ich nicht, lieber nachhaltiger. Inzwischen bietet Levi auch nachhaltige Wanderungen an. Beim Kinder-, Jugend- und Familienteam Juteo. Hallo. Hi. Hi. Hallo. Schön, dich zu sehen. Ja, ich freue mich auch, euch zu sehen. Alles gut bei euch? Bei mir auch. Kann ich anfangen? Ja, mach. Kurz zum Anmeldeformular. Ja, Du hattest es mir ja zugeschickt. Alles wunderbar. Nur 2 Ergänzungen. und zwar? Zum einen das Juteo-Logo. Das hast du vergessen. Stimmt. Zweitens, es steht keine Teilnehmergebühr drauf. Wir schreiben besser Teilnahme kostenlos. Stimmt. Das war's. Sonst passt alles. Dann kann das Das raus. Logo und kostenlos. Mach ich. Super. Der Rest ist echt gut. Danke. Top. Gut. Ich wollte noch fragen, wo die Wanderung eigentlich hingeht. In den Harz. Harz, okay.
Klingt gut, weil Juteo will darüber ja auch auf Social Media was bringen. Kurze Clips und so. Da müssten wir überlegen, wer das übernimmt. Stimmt. Ja, wir überlegen mal. Okay, du brauchst also noch jemanden. Wann macht ihr Werbung? Das weißt du. Also am 22. April soll die Anmeldung auf Instagram gepostet werden. Wenn das für euch okay ist. Und Anmeldezeit ist dann bis Mitte Mai. Du meinst, Mitte Mai ist dann Anmeldeschluss? Am 19. Mai? Genau, am 19. Mai. Super, das passt. 1 Monat ist genug Zeit. Stimmt. Super. Ciao. Tschüss. Ciao. Tschüss. Und damit heißt es, den heutigen Ausflug weiter planen. So, nach Potsdam sind 30 bis 40 Kilometer. Mit dem Zug sind das so 2 Stunden. Aber man muss mega oft umsteigen. Mit dem Rad sehr gut. Einmal hatte ich was erlebt. Ich war mit meinem Fahrrad unterwegs. Ich wollte zu einer schönen Stelle in der Nähe eines Flusses. Ich radle und lande voll in matschigem, sumpfigen Gelände. Ich dachte, jetzt ist es aus. Ich habe dann gedacht, einfach durch und immer weiter, bis ich wieder auf festem Boden war. Der Schlamm ist an den Seiten nur so gespritzt. Ich bin immer weiter. Geschafft. Ich war so erleichtert. Zum Zweiten gibt es sehr kurvenreiche Straßen. Die können echt gefährlich sein, weil einen viele Autos überholen. Meine Empfehlung, so weit rechts wie möglich fahren und dann links am Rad einen Rückspiegel befestigen. Ist kein Muss, nur eine Empfehlung. Dann ist das Radfahren sicherer. Von Berlin nach Potsdam sind es 40 Kilometer. Hin und zurück also 80 Kilometer. Diese Strecke mit dem Auto, da werden 0,025 Tonnen CO2 ausgestoßen. Wenn ich mir nun vorstelle, wenn ich das 24 Mal hin und zurück fahre, dann habe ich den von Klimaschutzorganisationen empfohlenen Grenzwert schon überschritten. Puh. Wenn ich dagegen die gleiche Strecke mit dem Fahrrad fahre, habe ich keinen CO2-Ausstoß. Die Luft bleibt sauber. Perfekt. Auch Kiki hat sich für ein nachhaltigeres Leben entschieden. Eines ihrer Themen? Secondhand-Mode. Kommt, ich zeig euch mal was. Pro Jeans braucht man für deren Herstellung ca. 7.000 bis 10.000 Liter Wasser. Es heißt, dass ca. 3 Milliarden Jeans pro Jahr produziert werden. Und das jedes Jahr. Krass. Da sollte man sich gut überlegen, ob man sie neu kauft oder nicht. Puh. Kikis große Devise ist: Aus alt mach neu. Die Zeiten ändern sich so rasant. Trends kommen und gehen. Jedes Jahr ist etwas Neues in. Große Firmen, Handelsketten produzieren ständig neue Kleidung und verkaufen diese. Jedes Jahr. Das hat immer wieder auch negative Folgen. Schlechte Arbeitsbedingungen,
Niedrige Löhne, es gibt Kinderarbeit, die zudem schlecht bezahlt ist und weitere negative Folgen. Und ständig wird so viel Müll produziert. In meiner Familie, zum Beispiel meine Oma, die hat früher auf einem Bauernhof gewohnt. Da war Nachhaltigkeit immer ein wichtiges Thema. Kleidung etwa wurde viel weiterverwendet, zum Beispiel durch Umnähen. Die Oma hat viel gestrickt, meine Mama auch. Meine Mama hat auch alte Stoffe genutzt und Faschingskostüme draus genäht. Da erinnere ich mich noch dran, stimmt. Vor einigen Jahren ging Kiki dann auf Weltreisen. Auf meinen Weltreisen habe ich leider unglaublich viel Müll gesehen. Besonders zum Beispiel in Indien, in Nepal. Aber auch in anderen Ländern habe ich sehr viel weggeworfenen Abfall gesehen. Das hat mich sehr zum Nachdenken gebracht. Mein Ziel ist es, meinen Konsum wirklich einzuschränken. Bei Kleidung ist mir wichtig, dass alles zusammenpasst. Die Form, das Muster, die Farbe, der Schnitt. Es kommt immer darauf an. Zum Beispiel hier. Ist ein Knopf kaputt, erkenne ich, das hier ist ein Fehler. Oder wenn die Naht aufgerissen ist, dann gebe ich Bescheid und bekomme etwas Rabatt. Oder ich kann den Fehler selbst ausbessern. Ist immer auch davon abhängig, wie groß der Fehler ist. Was mir gefällt, probiere ich einfach an. Ich schaue immer etwas rum und überlege aber auch, ob das jetzt Sinn macht, zu kaufen oder nicht. Wenn alles stimmig ist, dann kaufe ich es. Mir gefällt alles Mögliche. Hier, diesen Stoff, Kord, liebe ich. Ich habe zu Hause etwas aus grünem Kord. Dieses Material begeistert mich und ist Secondhand. Ist doch perfekt. Mal schauen, wie mir blau steht. Voll schön, der Mantel. Mandy Kelch ist erst seit ein paar Wochen Mutter von Zwillingen. 2 Jungs. Eine Wegwerfwindel braucht 500 bis 600 Jahre, bis sie sich zersetzt. Allein in Deutschland werden pro Jahr über 8 Millionen Wegwerfwindeln verbraucht. Wenn diese im Müll landen, werden sie verbrannt. Ein enormer CO2-Ausstoß. Und es bleiben trotz Verbrennen Plastikrückstände übrig. Die lösen sich nicht auf. Das ist sehr, sehr schlecht für die Umwelt. Für meine Babys habe ich mich für Stoffwindeln entschieden, weil sie ein trockeneres Hautgefühl geben. Sie enthalten wenig Plastik und die Haut wird nicht so schnell wund. So sind sie glücklich und zufrieden.
fertig gewickelt. Nachhaltigkeit ist für Mandy schon lange ein Thema. Vor 19 Jahren, da war ich 17, habe ich angefangen, auf Fleisch zu verzichten. Es hat mir schlicht nicht mehr geschmeckt. Zum Thema vegane Ernährung gab es damals aber kaum Informationen im Internet und nur wenig Bücher. 1 bis 2 Jahre später sah es schon besser aus. Es gab viel mehr Informationen über vegane Ernährung und in diesem Zusammenhang auch zum Thema Nachhaltigkeit, zum Beispiel zur Plastikfreiheit. Ich habe mich mehr und mehr damit beschäftigt. Klar, von heute auf morgen konnte ich mich auch nicht umstellen, zum Beispiel komplett auf Plastik verzichten. Das war ein Prozess. Ich habe im Badezimmer angefangen und Shampoo durch Haarseife ersetzt. So habe ich nach und nach mehr und mehr umgestellt. Das geht nun tatsächlich schon 19 Jahre lang. Inzwischen teilt sie ihr Wissen zum Thema Nachhaltigkeit auch mit anderen. Als Influencerin. Hallo, schönen guten Morgen euch. Draußen ist es schon warm und eigentlich ist der Morgen ja bereits vorbei. Egal, heute gibt's Informationen zum Thema Stoffwindeln. Ihr hattet mir eure Fragen geschickt und diese will ich jetzt beantworten. In der nächsten Story geht's weiter. Ciao. Jetzt aber heißt es erstmal Windeln waschen. Im Normalfall ist die Trommel voll beladen, aber manchmal braucht man die Wäsche dringend, dann ist die Trommel nicht voll. Aber ideal ist natürlich eine volle Waschladung. Ich wähle das 40-Grad-Programm. Anstelle von 60 Grad reichen jetzt auch 40 Grad. Damit verbraucht man 45% weniger Energie. Inzwischen in Berlin. Alles gut? Danke, ja. Für Levi und seine Freunde geht es nun los. Nach Potsdam. Per Rad. Rund 2 Stunden später Ankunft am Campingplatz. Genau hier. Der Regen ist schon arg. Es ist kalt und stürmisch. Aber wir haben Tiere gesehen. Und zwar Vögel. Enten. Schön. Das erst später. Zuerst brauchen wir die Stangen. Würden wir zu 4 in einem Hotel übernachten, würde dabei insgesamt viel CO2 entstehen. Eine Übernachtung im Zelt verursacht kaum CO2. Deshalb ist es toll, dass wir das hier nachhaltig machen. Ich lieg da. Gute Nacht. Nacht. Kiki ist inzwischen wieder zu Hause. Sie hat heute noch einiges vor. Das ist ein alter Stoff. Das ist Frottee. Generell kann man alte Stoffe wie zum Beispiel alte Handtücher wiederverwenden.
Dies hier war auch ein alter, weggeworfener Stoff und ich habe ihn nun nochmal genutzt. Ich habe etwas Neues draus genäht. Schön, oder? Das hier habe ich für meine Freundin genäht und ich will es ihr geben. Mittlerweile habe ich jede Menge Erfahrung im Nähen. Ich habe auch viele Fehler gemacht, bin aber trotzdem immer dran geblieben. Anfängerfehler waren zum Beispiel, dass ich falschen Stoff genommen hatte, die Farben nicht gepasst haben oder dass ich das Teil zuerst genäht und dann gewaschen hatte. Dabei ist der Stoff eingelaufen und das Kleidungsstück geschrumpft. Heute steht ihr neuestes Kleidungsstück auf dem Programm. Ich nähe jetzt ein Hemd aus sehr atmungsaktivem Stoff, perfekt für den Sommer. Der Stoff nennt sich Eukalyptus und wird gewonnen aus dem Eukalyptusbaum. Der ist tatsächlich besser als Baumwolle. Jetzt muss ich aufpassen, wenn ich das Ende umnähe. Die weißen Stiche müssen sauber und gerade sein. Manchmal ist das gar nicht so einfach, wenn der Stoff verrutscht. Da muss ich gut darauf achten, dass der weiße Saum gerade bleibt. Ich hoffe, es klappt. Nach dem Waschen müssen Mandys Stoffwindeln nun trocknen. Das wird dauern. Etwa 2 Tage. Auch der Kauf ist bei Stoffwindeln eine ganz eigene Herausforderung. Ich habe im Internet recherchiert. Wenn man bei Google Stoffwindel eingibt, tauchen ganz viele Treffer auf. Es gibt unterschiedlichste Anbieter und verschiedene Angebote. Zum Beispiel Stoffwindeln aus Wolle, die man mit der Hand waschen muss, während man andere in der Maschine waschen kann und weitere Varianten. Ich habe mich für waschmaschinenfeste Stoffwindeln entschieden. Bei Handwäsche fürchte ich, dass es zu zeitaufwendig ist. Die Firma, die ich gewählt habe, bietet sogar die Möglichkeit, Windeln zu mieten. Oder man kann Stoffwindeln aus zweiter Hand kaufen. Viele Möglichkeiten. Ich habe mich für neue Stoffwindeln entschieden. Die kann ich nochmal benutzen oder später spenden. Ich habe zu spät gesehen, dass die Firma, bei der ich gekauft habe, auch Second-Hand-Windeln anbietet. Da hatte ich die schon neu gekauft. Mieten ist auch möglich. Die Firma bietet außerdem an, dass man die Windeln wieder zurückgibt, wenn man nicht zufrieden ist. Ehrlich, das ist super. Ich habe mich jetzt so entschieden. Dann gibt es auch Unterschiede im Material. Hanf, Baumwolle, viel Verschiedenes. Ich habe ein Set gekauft. Da ist alles dabei, was ich brauche. Und preislich ist das für mich auch günstiger. Oft wird gesagt, dass sich nur reiche Leute Nachhaltigkeit leisten können. Aber wenn man genau hinschaut, stimmt diese Aussage nicht. Wenn ich Stoffwindeln kaufe, sind die auf den ersten Blick zwar teuer. Circa 1.500 € kostet das Windelset für unsere Zwillinge. Für die 3 Jahre, die wir die Windeln brauchen, haben wir also 1.500 € ausgegeben. Wenn ich 3 Jahre lang Wegwerfwindeln nutze, gebe ich in dieser Zeit 3.000 € aus. Das verdoppelt sich bei Zwillingen auf 6.000 €. Man sieht also, langfristig sind Stoffwindeln viel günstiger als Wegwerfwindeln. Mein Fazit ist, Wegwerfprodukte, Produkte aus Plastik, Produkte, die ich immer wieder nachkaufen muss, sind letzten Endes teurer. Schön, dich zu sehen. Ebenfalls. Komm, ich will dir was zeigen. Gern.
komm mit. Von dir? Hab ich genäht, ja. Ganz neu. Und die Farbe. Genau. Ich habe den Stoff gekauft und dann das Hemd rausgenäht. Mein erstes Hemd. Für dich habe ich auch was fertig genäht. Ich zeig's dir, komm. Schön. Wow. Wow. Mein Ziel ist es, Verschwendung zu reduzieren und wie im Fall dieser Hose den Dingen eine zweite Chance zu geben und sie nicht wegzuwerfen. Ehrlich gesagt hilft diese Einstellung auch, bewusster zu leben, weniger zu verschwenden, Secondhand zu kaufen, einfach bewusster zu leben. Hallo. Morgen. Guten Morgen. Gestern waren wir K.O. Bisschen kalt war's. Aber wir haben gut geschlafen. Gut, aber kalt. Windig war's. Wir haben unser Ziel erreicht. Ein Kurztrip ohne Auto, ohne Hotel, dafür mit Fahrrad und Zelt. Nachhaltig eben. Geschafft. Ich bin happy. Und der Ausblick ist so schön. Der See,